Das Spiegelbild von Annette von Droster-Hülshoff. Schaust du mich an aus dem Kristall, mit deiner Augen Nebelball, kommeten gleich die im Verbleichen, mit Zügen, worin wunderlich zwei Seelen wie Spione sich umschleichen, ja, dann flüstre ich, Phantom, du bist nicht meinesgleichen. Bist nur entschlüpft der Träumerhut, zu Eisen mir das warme Blut, die dunkle Locher mir zu blasen und dennoch dämmendes Gesicht. Drin seltsam spielt dein Doppellicht, tretest du vor, ich weiß es nicht, würde ich dich lieben oder hassen. Zu deiner Stirne Herrscherthron, wo die Gedanken leisten frohn, wie Knechte würde ich schüchtern blicken, doch von des Auges kaltem Glast, voll Totenlichts gebrochen fast, gespenstig wurde ein scheuer Gast, weit, weit in meinen Schemel rücken. Und was den Mund umspielt so lind, so weich und hilflos wie ein Kind, das möchte ihn treuer Huttig bergen, und wieder, wenn er Höhnen spielt, wie von gespanntem Bogen zielt, wenn leises durch die Züge wühlt, dann möchte ich fliehen wie vor Schergen. Es ist gewiss, du bist nicht ich, ein fremdes Dasein, dem ich mich wie Moses nahe, unbeschuhet, voll Kräfte, die mir nicht bewusst, voll fremden Leides, fremder Lust, gnade mir Gott, wenn in der Brust mir Schlummern deiner Seele ruht. Und dennoch fühl ich, wie verwandt, zu deinen Schauen mich gebannt, und lieber muß der Furcht sich einen, ja, tret es aus Kristalles rund, Phantom, du Leben auf den Grund, nur leiser zittern würde ich, und mich dünkt, ich würde um dich weinen.